beim Elisabeth-Denkmal, Sissi-Denkmal genannt, in Bad Kissingen, ein Gedicht, das sie ihrem Lieblingsverwandten Ludwig II. König von Bayern widmet, nach seinem Tod. Du sandtest mir blühende Rosen einst über den lieblichsten See, mit Zweigen des weißen Jasmines gleich duftendem Nachtwinterschnee. Doch jüngst erst band ich dir ein Sträußchen aus duftendem weißen Jasmin. Sie brachten's wohl über das Wasser und legten aufs Herz es dir hin. Drauf wand ich aus blühenden Rosen den Kranz von berauschendem Duft, den trug ich voll Sorgfalt und Liebe hinab in die dunkelnde Gruft. Dort hab ich Abschied genommen und drückte noch leise zum Schluss, mein unvergesslicher König, auf deinen Sarg einen Kuss. Ja, das Herz hat sie wohl besucht in Altötting, wo es gesondert bestattet ist in der Gnadenkapelle, und den Sarg in der Gruft der prächtigen St. Michaelskirche, Neuhauser Straße, Fußgängerzone in München. Mit seinen 40 Jahren und 10 Monaten hat Ludwig ja so viele Denkmale hinterlassen, dass dieses Gedicht fast verschwindet. Aber ich liebe es trotzdem, denn Worte können wertvoll sein wie Gold. Goldene Worte aus eurem Munde und in eure Ohren wünscht euer Ernst.